Je länger ich mich mit diesem Auto befasse, desto mehr Sachen finde ich, die kaputt sind. Um den Wasserverlust habe ich mich gekümmert. Aber jetzt verlieren wir Diesel. Zum Glück habe ich aber auch schon den Fehler gefunden. Hier die Rücklaufleitung ist undicht. Ich habe jetzt die Dichtung am Vorwärmventil getauscht. Das ist da direkt am Dieselfilter dran. Und jetzt ist es deutlich weniger geworden mit diesen Blasen. Ich hoffe, das sind jetzt nur noch die letzten Luftblasen, die aus dem Dieselfilter rauskommen. Eine gute Nachricht ist aber, ich habe, glaube ich, das Nebengeräusch entdeckt, was mein Bus so macht. Das klappert manchmal so ein bisschen und ich zeige euch das mal. Und das ist das Nebengeräusch. Da hat sich der Schweißpunkt gelöst, jetzt wackelt das Blech da rum. Kein Meisterwerk, aber sollte erstmal Ruhe geben. Jetzt geht's an die Vorderachse. Ich bin ja kein Profi-Schrauber, aber ich mache das Ganze jetzt schon seit 7 Jahren und die ganze Geschichte mit den Traggelenken auch nicht zum ersten Mal und trotzdem passieren mir ab und zu auch noch Fehler. Ich habe gerade, ich weiß nicht, wann das passiert ist genau, aber auf jeden Fall fehlt ein Gewinde, mit dem das Traggelenk von unten in den Achsschenkel reingeschraubt wird, komplett. Kann sein, dass ich das abgerissen habe, als ich das so ein bisschen mit dem Schlagschrauber angezogen habe. Sollte man nicht machen, ich weiß. Ich habe jetzt schon 9 Achsschenkel bestellt. Ich habe schon nach so Gewindereparatur geguckt und so, aber das ist ein zu sicherheitsrelevantes Teil, um das in dem Bereich zu machen. Also war auch nicht teuer, das Teil, aber der Nachteil ist, man muss natürlich dann die Spur nochmal komplett neu einstellen lassen und das kostet ein bisschen Geld. Aber naja, aus Fehlern lernt man und deswegen mache ich jetzt erstmal die andere Seite und wenn das Ersatzteil dann da ist, dann mache ich die Seite auch fertig.
Jetzt muss ich also erstmal auf Ersatzteile warten, um an der Vorderachse weiterzumachen. Also mache ich jetzt noch einen geschwinden Ölwechsel, dann bin ich auch durch mit allen Ölen, Filter und Service. Und hier gibt es genug Arbeit, ich muss auch draußen an der Einfahrt weitermachen. Aber wir sehen uns dann wieder, wenn die Ersatzteile da sind. So, der neue Achsschenkel ist da und schauen wir uns mal an. Okay, der braucht auf jeden Fall ein neues Radlager. Aber sonst sieht er gut aus. I wish I had eyes in the back of my head. I've been working on my pride, but the rest of me cares. Every time I feel alive, it be love in the air. You my sinner, don't fold like it's Vanity Fair. Every time that I be down, then I be running to you. It's ironic that I'm scared, but I'm calling you boo. Please don't ghost me, love me, hug me, hold me. See me, grow me, I see whole thing, bragging, boasting. To all of my working on my pride, I've been working on my pride, yeah. I've been really scared, but then really trying, yeah. Never bite my tongue when there's something on my mind, yeah. Baby, you a gem, I never leave you undermined, yeah. Prayer's just a phase and we get it back in line, yeah. Love, pray you stay around me forever and never leave me. We gon' get together forever, I know you need me. It ain't hard to love you, I promise that shit is easy. I can see the future so vivid, I think it's 3D. Stay the night forever and ever, I think I'm needy. Be in my reflection, my mirror, I know you see me, need me, easy. Hug me, love me, trust me, love me, love me. Jetzt natürlich ganz wichtig, bevor man das Auto ablässt, die Drehstabfeder wieder anziehen, sonst hat man ein tiefer gelegtes Auto. Der T4 steht wieder auf seinen Rädern und man sieht von außen tatsächlich eigentlich fast gar keine Veränderung. Trotzdem habe ich eigentlich so ziemlich alle technischen Mängel jetzt behoben und eine Menge abhaken können hier auf meiner To-Do-Liste. Als nächstes geht es dann an die Karosserie und an die Optik. Falls ihr das nicht verpassen möchtet, dann vergesst nicht den Kanal zu abonnieren. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Viel Spaß und macht's gut.